Zuckt dein Hund öfters im Rückenbereich, wenn du ihn auch nur sanft berührst? Dann schau jetzt zu. Natürlich kann es auch einfach nur harmlos sein, wenn dein Hund zuckt, wenn du ihn berührst. Aber es kann oft ein Warnsignal sein, welches leider viel zu oft übersehen wird. Denn es deutet leider viel zu oft darauf hin, dass es Schmerzen, Verspannungen, Gelenkprobleme bis hin zu Wirbelblockaden und Bandscheibenproblemen führen kann. Daher mein Rat: mindestens 2-mal im Jahr eine therapeutische Behandlung an deinem Hund durchführen zu lassen. Denn wir Therapeuten sehen frühzeitig Probleme und können mit Massagen und den richtigen Hausaufgaben solchen Problemen vorbeugen.